Quietschfidel von Norbert van Tiggelen. Die Schrauben sind locker, der Lack, er ist ab. Doch dir ist das Schnuppe, sagst Papperlapapp. Denn wichtig im Leben ist eigentlich nur, werd niemals berechnend, verbittert und stur. Behalte dein Lächeln, bleib ehrlich und fair, so lebst du erfüllter als manch Millionär. Versuche, dein Wohlsein dir selber zu schmieden, denn nur der Fidele lebt gern und zufrieden.